Nachdem ich euch bereits vor einigen Monaten meinen Testbericht zum ProScenic M7 Pro gezeigt habe, möchte ich euch heute mit dem M8 Pro nicht nur den Nachfolger vorstellen, sondern auch eine Saug- und Wischkombination, die zugleich über eine Absaugstation verfügt. Auch wenn bei diesem Roboter nicht alles super ist, konnte er vor allem in meinem Testparcours absolut überzeugen und super Werte erreichen. Wenn ihr also wissen möchtet, wie er nicht nur bei der Reinigung abgeschnitten hat, sondern wie sich auch App-Aufbau gestaltet und wie der Lieferumfang aussieht, dann schaut euch gerne die nächsten Minuten meines Videos an. Wenn ihr noch mehr Videos zu Saugrobotern und Smart Home Geräten sehen möchtet, dann abonniert auch gerne meinen Kanal. Los geht's! Im Lieferumfang des M8 Pro befindet sich der Sauger an sich, 2 wiederverwendbare Wischtücher, 2 Ersatzbeutel für die Absaugstation, eine Seitenbürste, das Reinigungswerkzeug und eine Fernbedienung, ein HEPA-Ersatzfilter und die kombinierte Absaug- und Ladestation. Die Abmessungen des M8 Pro betragen 35 cm im Durchmesser, er besitzt eine Höhe von 9,8 cm und ein Gewicht von 3,6 kg. Damit ist er zwar minimal höher als der Vorgänger, bei uns gab es jedoch auch hiermit keine Probleme unter Betten oder Couchgarnituren zu fahren. Wie auch schon beim Vorgänger sitzt der kombinierte Staub- und Wasserbehälter auf der Rückseite des Gerätes und kann über einen Klickmechanismus abgekoppelt werden. Mit 280 ml Fassungsvermögen beim Staubfangbehälter ist dieser sehr klein dimensioniert. Der Vorgänger hatte stolze 600 ml. Dafür spendiert ProScenic einen 300 ml Wassertank, der damit dreimal so viel Wasser aufnehmen kann wie beim M7 Pro. Die Akkukapazität liegt bei 5200 mAh und die Laufleistung soll gegenüber des Vorgängers nochmals etwas verbessert worden sein. Auf der schwächsten Stufe hält er somit 4 Stunden am Stück durch, ein Wert, den ich im Alltag nie erreicht habe und um 70 Minuten nach unten korrigieren muss. Mit 2700 Pascal liegt die Saugleistung auf Augenhöhe der Konkurrenz. Auf der Oberseite gibt es im vorderen Bereich 2 Tasten, eine um den Saugvorgang zu starten, die zweite zum Zurückkehren an die Ladestation. Des Weiteren können beide als Tastenkombination zum Verbinden mit dem Smartphone genutzt werden. Genau mittig sitzt dann der Laserturm, der federnd gelagert ist und mittels eines Laserdistanzmessers eure Räume zentimetergenau kartografieren kann. Auf der Unterseite gibt es mittig die Hauptbürste mit Überfahrschutz, sodass Kabel oder sonstige, etwas größere Gegenstände nicht eingezogen werden. Des Weiteren gibt es hier federnd gelagerte Antriebsräder, die Schwellen von bis zu 2 cm übersteigen können, Absturzsensoren für Treppenaufgänge oder Galerien und eine rotierende Seitenbürste. Natürlich ist auch die vordere Stoßstange federnd aufgebaut, womit Anstöße an Möbeln oder sonstigen Gegenständen keine Beschädigung hervorrufen. Links- und rechtsseitig sowie frontal gibt es eine Sensorik, die den Abstand zu größeren Gegenständen richtig bestimmen kann. Damit möchte ich auch schon ein ganz kurzes Wort zum Wassertank loswerden, der 2 besonders gute Eigenschaften hat, aber definitiv auch eine richtig nervige. So ist zum einen das Fassungsvermögen von 300 ml wirklich spitze und man kann aktiv die Wasserdurchflussrate bestimmen. Richtig nervig ist allerdings, dass das Wasser über 3 kleine Bohrungen auf der Unterseite auf das Wischtuch geträufelt wird und somit kein abgedichteter Kreislauf vorliegt. Bedeutet im Umkehrschluss, dass vor allem bei abgenommenem Wischtuch Wasser aus diesen Öffnungen austreten kann und so euren Boden mit Wasser bedeckt. Je nach Bodentyp können Beschädigungen dadurch richtig teuer werden. Ein großer Vorteil des M8 Pro gegenüber seines Vorgängers ist die im Lieferumfang enthaltene Absaugstation. Entgegen der Modelle von Ecowax wird hier der Schmutz allerdings nicht über die Unterseite abgesaugt, sondern über die Rückseite / den Außenbereich des kombinierten Staubfangbehälters. Gleichzeitig sitzen in diesem Bereich des Roboters auch die Kontakte zum Laden. Obwohl ich anfänglich etwas skeptisch gegenüber dieser Konstruktion stand, muss ich sagen, dass der Absaugvorgang immer tadellos funktionierte und es zu keinerlei Problemen geführt hat. Auch auf der Oberseite der Absaugstation gibt es Bedienelemente, um zum Beispiel den Sauger zu starten bzw. wieder an die Ladestation zu holen. Nach dem Öffnen des Deckels bekommt ihr einen Blick auf den Staubbeutel und habt somit die Möglichkeit, diesen zu wechseln. Die Einrichtung des ProScenic M8 Pro funktioniert im Grunde genommen wie bei den meisten smarten Saugrobotern. So müsst ihr euch zu Beginn die ProScenic Home App für iOS oder Android herunterladen und den Installationsanweisungen folgen. Anfänglich müsst ihr dabei ein Konto anlegen, das entsprechende ProScenic-Modell auswählen und eure WLAN-Daten hinterlegen, damit ihr den Roboter auch aus der Ferne steuern könnt. Anschließend würde ich euch empfehlen, den Roboter an die Ladestation zu stellen und bei voller Batterieleistung ihn auf einen automatischen Reinigungsgang zu schicken. Dazu öffnet ihr alle Türen eurer Wohnung oder eures Hauses, nehmt Gegenstände vom Boden auf und könnt so eine vollständige Karte eurer Räumlichkeiten erstellen lassen.
Die ProScenic Home-Anwendung und der damit einhergehende Aufbau ist meines Erachtens einer der Kritikpunkte am Gesamtpaket. So findet man auf der Startseite erst einmal alle ProScenic Saugroboter, die ihr jemals mit der Anwendung gekoppelt habt. Wenn ihr, wie in meinem Falle, den ProScenic M8 Pro auswählt, so öffnet sich anschließend die Karte eurer Wohnung. Sehr gut ist hier die Einteilung der Räume gewesen, da diese nicht nur recht genau, sondern je nach Wohnsituation gut getrennt erfasst wurden. Im oberen Bereich der Anwendung habt ihr verschiedene Saugmodi, die von einer automatischen und globalen Reinigung über einen Wischmodus bis hin zu bestimmten Teilflächen ragt. Im unteren Bereich habt ihr die Möglichkeit, einen Saugvorgang zu starten, zu pausieren oder den Roboter an die Saugstation zu schicken. Weiterhin findet ihr hier einige Daten hinsichtlich Batterielaufzeit, aktueller Reinigungszeit und Reinigungsfläche. Über das rechte gekachelte Symbol könnt ihr weiterhin Wasserdurchflussrate sowie die Saugleistung erhöhen bzw. verringern. So gibt es insgesamt 4 Saugstufen und genauso viele Wasserdurchflussraten. Auch könnt ihr über den Knopf, ein Knopf zum Sammeln des Staubes, den Staubfangbehälter entleeren. Ganz oben rechts gibt es dann das weiterführende Menü, so unter anderem um Bereiche zu verwalten, Sperrgebiete einzurichten oder auch Reinigungspläne zu erstellen. Ein Punkt, den ich jedoch nicht gefunden habe, betrifft die unterschiedliche Handhabung mit Räumen. So könnt ihr zwar definieren, mit wie viel Saugleistung und Wasser der Boden gesaugt bzw. gewischt werden soll, dies aber nicht für jeden einzelnen Raum bestimmen. So kann es von Nachteil sein, Parkett mit der gleichen Menge Wasser zu wischen wie zum Beispiel Fliesen. Auch habe ich den Punkt vermisst, Mehrgeschosskarten anzulegen, obwohl dies eigentlich möglich sein sollte. Auch wenn ProScenic sein Kerngeschäft noch nicht in Europa respektive Deutschland hat, so finde ich es schade, ein gutes Produkt mit einer schlechten App auf den Markt zu bringen. So ist auch diese App wieder teilweise lieblos übersetzt, Grafiken könnten definitiv ansprechender sein und insgesamt ist es nicht wirklich das Gelbe vom Ei. Wiederum deutlich besser ist die Navigation, da er, nachdem er erst einmal alles abgefahren hat, seine Runden Bahn für Bahn zieht. Entgegen eines Roborock-Sauger ist er tatsächlich nur minimal schlechter. Auch die Hinderniserkennung spielt auf einem gleich guten Level, zwar werden auch hier kleinere Gegenstände angefahren, größere meist aber konsequent gemieden und umfahren. Probleme hat er nur dann bekommen, wenn er um Gegenstände navigieren sollte, die wie in meinem Testparcours aus transparentem Material wie Glas bestanden. Subjektiv hat mir die Wischleistung gut gefallen, da das Wischtuch sehr plan auf dem Boden anlag und damit eine breite Wischfläche hatte. So intensiv wie bei einem Leger 7 oder T9 Pro ist sie zwar nicht, da hier das Merkmal der vibrierenden Platten fehlt. Sollte man sich allerdings im Wischmodus befinden, so sollte man auch beachten, dass das nasse Wischtuch auf den Teppich mit aufgezogen wird. Er besitzt zwar eine Teppicherkennung, diese ist jedoch nur für die Saugkrafterhöhung zuständig. Natürlich habe ich ihn auch wieder auf meinen 4 Quadratmeter großen Hindernisparcours geschickt, bei dem ich in 3 Testdurchgängen jeweils 35 Gramm Haferflocken ausgebracht habe. In allen Testdurchgängen saugte er auf Stufe 1 von 3, im ersten ohne Teppich, im zweiten mit einem 20 bis 22 mm hohen Kurzflorteppich und im dritten mit einem Badvorleger und weichen Kanten. Noch während der Testdurchläufe war ich etwas skeptisch über die Ergebnisse, da manches recht chaotisch aussah und meiner Meinung nach auch recht viel liegen geblieben ist. Zeitlich lag er im ersten Durchgang mit einem Testfor S6 Turbo gleich auf, war 1 Minute langsamer als eine Ecowex T9 Pro, dafür aber auch über 5 Minuten schneller als ein Roborock S7. Mit genau 32,0 Gramm Haferflocken hat er allerdings den aktuell letzten Platz belegt. Ein Roborock S7 zum Beispiel hat 34,8 Gramm aufgenommen. Dafür konnte er seine Stärken im zweiten Durchgang mit Kurzflorteppich ausspielen, da hier die teils deutlich teure Konkurrenz gescheitert ist. Er mit 31,6 Gramm nicht nur am meisten aufgenommen hat, sondern mit 4 Minuten und 45 Sekunden auch recht schnell war. Der Treme L10 Pro, der ähnlich viel aufgenommen hat, benötigte allerdings fast 4 Minuten länger. Auch im dritten Durchgang war er wieder sehr flott unterwegs, da er lediglich 3 Minuten und 15 Sekunden benötigte, hier 27,2 Gramm aufnahm und damit im guten Mittelfeld liegt. Rein von der Saugleistung kann man mit dieser Saug- und Wischkombination damit absolut zufrieden sein. Wie
Wie auch schon der Vorgänger ist der M8 Pro von ProScenic nicht die eierlegende Wollmilchsau. So besitzt auch dieser Sauger wieder eine Top-Ausstattung, kommt direkt mit einer guten Absaugstation und konnte vor allem in meinem Hindernisparcours absolut überzeugen. Die Navigation ist gut, auch wenn sie nicht auf der gleichen Ebene liegt wie bei den Mittelklassenmodellen von Roborock oder Ecowax, und auch die Hinderniserkennung ist noch akzeptabel. Dennoch muss man sich auch bei diesem Preis von um die 550 € fragen, ob nicht auch eine laserbasierte Hinderniserkennung möglich gewesen wäre. Auf der positiven Seite ist weiterhin das Fassungsvermögen des Wassertankes, wodurch hier allerdings auch der Staubfangbehälter etwas kleiner wurde. Generell bin ich nicht wirklich ein großer Fan davon, dass beides kombiniert ist. Negativ aufgefallen ist mir der Wassertank hinsichtlich des Wasseraustritts, da es definitiv bessere Lösungen gibt, als 3 kleine Löcher für den Wasseraustritt zu nutzen. Auch wieder eher negativ ist die Tatsache, dass nasse und am Roboter angelegte Wischtücher mit auf einen Teppich gezogen werden. Die App nicht wirklich perfekt übersetzt ist und man keine Wasserdurchflussrate und Saugleistung Raum für Raum anlegen kann. Hier merkt man dann doch die Unterschiede von teilweise 100 bis 200 €, die die etwas teuren Modelle dann auch wieder etwas besser machen. Wer allerdings mit diesen negativen Punkten leben kann, dem kann ich den ProScenic M8 Pro vor allem aufgrund der Reinigungsleistung und der mitgelieferten Absaugstation empfehlen. Und damit bin ich auch schon am Ende meines Erfahrungsberichtes mit dem ProScenic M8 Pro nach 4 Wochen Nutzung und bedanke mich an dieser Stelle, dass ihr zugeschaut habt. Würde mich riesig freuen, wenn euch das Video gefallen hat, ihr ein Like und auch Kommentare hinterlasst und vor allem auch bei den zukünftigen Videos einschaltet. Bis dahin, macht's gut und ciao!